Hello there, ich bin's Tommy, euer Draco und willkommen zu einem neuen Video von mir. Hat ein bisschen gedauert, aber ja, ist wie es ist. Heute zeige ich euch tatsächlich mal mein erstes Gameplay-Video. Es ist nicht besonders, es ist nicht unheimlich spektakulär, aber es ist mein erstes Gameplay-Video. Meine Ausrüstung ist noch in der Ausarbeitung, dementsprechend, ja. Ich wünsche euch sehr viel Spaß. Ich war am Samstag, den 7.5. auf der Dark Zone bei Airsoft Operations. Ich habe einen tollen Spieltag erlebt und möchte euch einfach mitnehmen und euch mal ja, ein paar Eindrücke zeigen. Viel Spaß bei dem Video. Das Auto.